Grit hat sich gewünscht, ein schönes Lied zu singen, eines der großen Lieder. Ich wurde gezwungen. Na ja, komm. Ich habe eine Mail bekommen, das stand drauf. Grit Böttcher möchte dieses schöne Lied von Sarah Leander singen. Wir hören das großartige Lied. Kann denn Löhnebünde sein? Kann denn Liebe Sünde sein? Wir fangen an mit... Kann denn... Ja, genau. Wie fang ich denn an? Wie ist denn das? Da. Ja, ja. Nee. Kann denn Liebe Sünde sein? Dann gehst du auf die Strophe. Erster Refrain an die Strophe. Kann denn Liebe Sünde sein? Hier. Und wie hoch singe ich das? Bis... So wie wir es vorher besprochen haben. Kann denn Liebe... Ja. Genau. Also. Kann denn Liebe Sünde sein? Darf es niemand wissen, wenn man sich küsst, wenn man einmal alles vergisst? Vor Glück. Kann es wirklich Sünde sein? Wenn man immerzu an einen Ohr denkt, wenn man einmal alles ihm schenkt, vor Glück. Niemals werde ich bereuen, was sich tat und was aus Liebe geschah. Ja, das müsst ihr mir schon verzeihen. Ja. Ja. Aber dazu ist sie ja da. Liebe kann nicht Sünde sein. Doch wenn sie es wär, dann wär's mir egal. Leben in den Himmel in allen als ohne Liebe sein. Jeder kleiner Spießer macht das Leben mir zur Qual, denn er spricht nur immer von Moral. Und was er auch denkt und tut, man merkt ihm leider an, dass er niemand glücklich sehen kann. Sagt er dann, zu meiner Zeit gab es sowas nicht. Frag ich voll Bescheidenheit. Mit lächelndem Gesicht. Ja, kann denn Liebe Sünde sein? Darf es niemand wissen, dass es wendüst, wenn man einmal alles vergisst? Vor Glück. Vielen Dank.